Du bist perfekt für die Rolle. Ich muss kaum was machen. Ach so? Drogen, Straße, hartes Schicksal. Du hast genau die richtige Haut dafür. Toll. So, so. Nein, ich mein's ernst. Eine bessere als dich hätten sie nicht kriegen können. Eifersüchtig? Hä? Worauf denn? Dass ich die Rolle gekriegt hab. Ich bitte dich. Diese Wemme-Play-Kacke. Ist ja noch nicht mal ein Krokodil dabei. Oder ein Teufel oder ein Wachtmeister. Ich bin Theaterpuppe. Ich kann mit diesem seichten Schmonzettengeschluchze nichts anfangen. Es ist ein ernsthaftes Stück. Es ist echt. So mit echten Gefühlen, ja? So mit echten Menschenproblemen. Und Seelentiefe. Komm, lass mich das machen. Sonst kriegen die deine Augenringe nicht ausgeleuchtet. Wenn du einmal nicht die Hauptrolle hast, dann musst du alles in Dreck ziehen. Schlechte Laune. Ich lass mich ja fertig machen von einer Puppe. Ich hab einfach überhaupt kein Selbstwertgefühl. Aber du bist doch Schauspielerin, Schätzchen. Du brauchst das nicht. Ist das nicht großartig? Lass dich fallen. Gib dich in der Welt des Theaters auf. So selbstlos. Wie eine Marionette. Das darf nicht jeder. Die meisten brauchen Rückgrat und Verstand, um durchs Leben zu kommen. Und wenn du innerlich ganz leer wirst, gibt das auch nicht diese hässlichen Falten. Mein Gott, deine Stirn sieht aus, als hättest du versucht zu denken. Schläfst du gut? Jetzt halt doch endlich die Klappe! Soll ich nicht doch besser mit rauskommen?